Für die anstehende Campingsaison haben wir uns noch ein Glampingzelt gekauft und das zeige ich euch jetzt. So kommt das Zelt bei euch an. Vorsichtig öffnen und jetzt schauen wir es uns mal an von innen. Innen drin ist das Ganze in einer großen Tasche verpackt und jetzt geht's weiter. Und ohne Karton sieht das so aus, inklusive Gebrauchsanleitung. Auf geht's. Hier das Zelt ohne Transporttasche, auch nochmal gesichert und jetzt breiten wir es mal aus. Hier noch die Gebrauchsanleitung, ist recht easy, ein paar Schritte sollte man gleich haben. So, innen drin habt ihr hier noch eine Luftpumpe dabei und Heringe als Zubehör. Und hier dann mal das ausgebreitete Zelt. Hier mal die Heringe zum Vergleich zu meiner Hand, das sind wirklich Klopper, die sind richtig stabil. Und so drücken wir sie alle 4 Seiten in den Boden rein. Schön versenken, damit sie auch fest sind. Hier haben wir jetzt das Ventil und jetzt montieren wir die Pumpe drauf. Zuerst schrauben wir das hier ein, damit die Luft nicht rausgehen kann. Und dann stecken wir die Pumpe hier auf, da habt ihr verschiedene Aufsätze und den hier setzt ihr dann drauf und dann könnt ihr loslegen. So, nach kurzer Zeit sieht man auch guten Fortschritt, es stellt sich von alleine auf und weiter geht's. Hier geht auch schon der Eingang auf vorne. So, und schon sind wir in den finalen Zügen und jetzt noch ein paar Pumpenhübe und schon sind wir fertig. So, wir haben hier unten noch Klettstreifen, da stellen wir das Ganze rauf und dann haben wir hier draußen auch so eine Wartungsluke hier. Da können wir dann auch von außen das Ganze verschließen. Das zeige ich euch jetzt noch außen. So, ich richte jetzt mal die Pfosten noch fertig aus, pack die da drauf, schon sind sie schön fest. Die sitzen auch richtig fest, richtig stramm, also die kann man kaum mehr eindrücken. Schon mal klasse Sache. Dann haben wir hier schon mal Staufächer. Hier an der Seite können wir noch Fenster öffnen. Die haben auch gleich super mitgedacht, dass hier Moskitonetz mit dran ist. Und dann können wir das Ganze hier auch noch einrollen. Da dann festmachen. Hier von außen kommen wir dann auch ans Ventil ran, dass wir das dann verschließen können. Und dann können wir das auch hier verschließen, damit es winddicht ist. So, wir müssen das Zelt jetzt natürlich auch noch abspannen. Dafür dann die Heringe hier in den Boden mit reinpacken, damit es auch richtig schön fest wird. So, jetzt haben wir die auf der Rückseite hier auch gespannt. Hier die Seite können wir auch noch entsprechend einstellen, hier mit der Lasche und dann das Ganze auch nochmal mit dem Hering entsprechend abspannen. So, die Tür können wir hier vorne dann auch sichern. Haben wir hier wieder unsere Haken dran, die wir dann hier unten reinmachen. Das dann auf beiden Seiten und dann ist das fest. Fliegengitter haben wir hier auch drinnen, können wir hier mit dem Reißverschluss jeweils zuziehen. So, und hier die großen Türen vorne können wir hier auch direkt öffnen. Und dann Reißverschluss unten drinnen, auf die können wir jetzt auch aufwickeln. Auch hier vorne haben wir Fliegengitter drinnen, dass wir dann einfach mit dem Reißverschluss hier schließen können. Also hier sehen wir auf der einen Seite dann, wie es aufgeklappt ist und auf der anderen Seite die verschlossene Seite. Hier sehen wir es dann auch mal halbseitig über das Fliegengitter. Hier sehen wir jetzt mal das Zelt komplett offen, richtig schön geräumig. Und hier seht ihr jetzt auch mal, wie hoch das ist. Also ich bin 1,90 Meter, ich kann super darin stehen. Von mir gibt es schon mal Daumen hoch, 5 Sterne. So, und jetzt richten wir das Ganze mal ein. Tisch habe ich schon mit dabei, eine Bank, 2 Stühle. So, wir haben uns jetzt mal eingerichtet für einen schönen Nachmittag. Unseren Außenbereich gestalten wir auch langsam, werden dann später noch ein Lagerfeuerchen schüren. So, und wir haben uns komplett eingerichtet.
So, wir sind bereit für einen schönen Nachmittag von uns. Prost, Daumen hoch, 5 Sterne. Ich habe mir dieses Zelt bei Amazon gekauft und das zeige ich euch jetzt. Und die Hülle von unserem Stuhl konnte ich hier hinten auch sauber verstauen. Aber bei uns hat es heute noch geregnet. Und ihr seht, das Zelt hält auch super regendicht. Also das Zelt macht sich wirklich super. Von mir einen Daumen hoch, 5 Sterne, perfekter Komfort, super Sache.